schröder begrübt die wachteln kann irgendwie nicht so ganz fassen was die abgeht aber schröder begrübt die wachtel er deckt sie mit lauf zu ich hatte sie hier nur hingelegt und schröder deckt sie zu schröder du musst dich nicht umherrollen hier hallo ist gut dicker ist gut schröder aus schrödi guckt euch das an der schröder begrübt die wachteln mit seiner nase schröder ist der absolute bauernhofshund holt holz aus dem wald und begrübt gemörderte wachteln komm schröder danke komm komm wir gehen komm komm mit komm ist gut ist gut tja so ist die natur ok Tschüss